Sie würden auch mit AfD-Anträgen mitstimmen, wenn ich das richtig in Ihrem Beispiel verstanden habe. Wenn die AfD sagt, der Himmel ist blau, dann werden Sie nicht dagegen stimmen. Das war ja Ihre kleine... Ja, also ich meine, es ist doch eine wirklich dumme Politik. Also Sie würden die AfD da unterstützen? Ich würde die AfD in der Einsicht unterstützen, dass der Himmel blau ist. Sehr schlecht. Ich meine, was soll das?